die Situation, ihr wart Nummer 1 in Österreich und der nicht, da hat euch das irgendwie tangiert? Peripher. Dann ist mir wurscht. Ich glaube, die Appellverdiene so mehr Geld als wir und selber zusammengespielt. Das war eine gute Zeit, dass in Österreich war der Wahnsinn geht. Aber nein, war schön, wirklich schön. Da war so David und Goliath. Ja. Vielleicht war der Moment auch Nummer 1, dass ihr habt gesprochen. Ich glaube nicht, ne? Ja, eine Sache nicht, das stimmt. Da gibt es Leute, die sich wegen euch entschieden haben? Nein, das glaube ich sicher nicht. Es gibt vielleicht Leute, die sich umgebracht haben und dann sagen, das muss man herrichten, aber entschieden haben. Ich bin jetzt auf DJ und der Song hat 125 Minuten. Das hat auch ein Artikel manchmal oder diese Dances von Snap zum Beispiel. Kennt ihr die Lied? Oder nicht alle? Ich bin dann da. Okay? Ja, meine Musik, auf jeden Fall. Ja, nein, finde ich gut, oder? Ja, dann haben wir immer so ein Bild auflegen, aber wenn der Lied gehört, was da ein paar Probleme hat, weißt du? Ihr sagt ja, eure Musik geht jetzt nicht so, also macht das aus Spaß, also vor allem nicht aus Kommerzgründen. Jetzt habt ihr die Nummer 1 und wenn es total gehypt werden,